begrüße ich zurück zu Staffel 5 von The Long Dark im Überlebensmodus. Ich hab das ja schon mal irgendwann einmal erwähnt, vor geraumer Zeit. Sicher schon länger wie, naja, über ein halbes Jahr bestimmt schon her. Wenn wir diese Staffel 5 machen, habe ich gemeint, dass das ein Endlos-Let's Play wird. Und ein Endlos-Let's Play, aber in Abständen. Wenn wir mal 10 Episoden machen, dann machen wir mal 10 Episoden und dann wird wieder Pause eingelegt und so weiter und so fort. Ich habe mir Folgendes überlegt, das habe ich damals auch schon angedeutet. Ich möchte die Timberwölfe kennenlernen nochmal. Ich möchte mich mit dem Puma auseinandersetzen et cetera und sonstige Überlebensmechaniken. Hier in diesen Gebieten, sollten wir hier noch abrutschen, ist das auch kein Problem. Das Ganze wird etwas länger dauern. Sollten wir hier durchgehend abrutschen, ist es auch kein Problem. Denn ich habe noch ein Gebiet im Fokus, das ich noch nicht kenne, und zwar das durch das DLC dazu kam. Dort möchte ich auch mal hinschauen. Genau, ich kenne es nicht und ja, ihr schon wissen. Gut, wo fangen wir an? Das ist jetzt eine gute Frage. Das ist jetzt eine sehr gute Frage. Weißt was? Wir werden die Gebirgsstadt nehmen. Da tue ich mir momentan am leichtesten. Aus dem einfachen Grund, hier herüber, wenn ich mich recht entsinne durch die Geschichte, kommen wir hier irgendwo rüber ins nächste Gebiet. Das müsste dann der Rätselsee sein. Und da können wir uns eine schöne Versorgungsroute so gesehen machen. Und den Rest sehen wir dann, wenn es soweit ist. Die zwei wichtigsten Routen werden wahrscheinlich für uns sein. Warte mal kurz. Gebirgsstadt, Rätselsee, das muss da rüber sein. Kurzen Augenblick. Ich schau hier noch mal rein. Rätselsee müsste hier sein. Und wenn ich relativ informiert bin, bitte nicht hauen, müsste hier herunter, am Bauernhof entlang runter, müsste es ins trostlose Marschland oder zur beschädigten Bahnstrecke gehen. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ansonsten werden wir es sehen. Genau, ihr könnt's auch in die Kommentare schreiben. Ich werd's in der Zukunft mit reinarbeiten irgendwie, obwohl ich das eigentlich nicht mehr wollte. Eure Kommentare mit reinschreiben oder mit hineinarbeiten hat den folgenden Grund: Da zwischen Schreiben des Kommentars und der Aufnahme so viel Zeit vergeht, dass sich das fast wie, weiß ich nicht, anfühlt. Na, ist egal. Ich werde mir da irgendwas einfallen lassen noch für die weitere Zukunft. Wir gehen jetzt mal in die Gebirgsstadt, bla bla bla. Wir werden mal wieder mal unsere Astrid nehmen. Genau. Ja, weniger Kalorien. Ich habe hier noch nichts, wie du siehst. Das habe ich alles noch nie gemacht. Und vielleicht, man weiß es nicht genau. Puma lassen wir aktiviert. Skorbut tun wir weg. Und den Händler tun wir derweil auch noch weg. Oder? Nee, weißt was? Wir hauen ihn einfach mal rein, wenn wir ihn finden. Finden wir ihn. Mal schauen. Ich habe jetzt schon so oft probiert und hin und her und irgendwie, weiß ich nicht, keine Ahnung. Wie lange kannst du überleben? Naja, bei meinem derzeitigen Glück nicht länger wie 10 Stunden. Weil dann gibt's wieder irgendeine Sache, die daneben geht. Ich kenne mich und wenn du fragst, ich werde mich bemühen, Sämtliches an Aufnahmen, die du siehst, Mittag, gute Zeit eigentlich. Ich werde mich bemühen, zwischen 25 und 30 Minuten zu bleiben. Denn dann ist das Ganze etwas schaubarer. Genau. So da. Weil 25 Minuten tun keinem weh. Kann man sich anschauen. Okay, ich muss aber eins gestehen. Ich hab so für mich mit dem Thema Stress etwas abgeschlossen. Mich hier. Oh. Toll. Naja, weißt was? Diese Hageputen da oben, die können ja noch etwas gedeihen. Und lass ma sie dort, genau. Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Zugegebenermaßen, ich werde hier in dieses Let's Play beziehungsweise in die fünfte Staffel werde ich ein paar Tipps und Tricks vom Tobi mit einarbeiten. Mal schauen, wie sehr ich die umsetzen kann. So. Ein paar habe ich noch im Hinterkopf. Und mal schauen, wie lang das gut geht. What have we here? Zeit vergeht zu schnell. Okay. Sehr gut. Hope nobody needs this anymore. Nö, das glaub ich nicht, Tim. Nö, das dauert mir jetzt zu lange. Das machen wir mal extra. Den stellen wir auch gleich nach vorne. So. Mich jetzt ein bisschen beeilen. Da haben wir alles durchgeschaut. Da brauchen wir Brecheisen. Well, this stuff will come in handy. Ja, das ist ein sehr schönes Handy, wie du sagst, mein Schatz. Ist da was drinnen? Nö. Behalten wir uns. Kommt dann nach vor. Genau. Den durchsuchen wir nachher. Da ist eh nix normal. Normalerweise ist in dem Safe eh nix drinnen, nix Weltbewegendes zumindest. Sehr schön. Schublade, tun wir da her, die Kassette tun wir hierher. Gewehrpatrone. Ich hoffe, dass das Gewehr nicht weit weg ist. Karton, Karton. This'll come in handy. Sehr schön. Okay. Die Holzkohle nehmen wir uns gleich. Come on, little fire. Na komm schon. Sehr gut. Bücher. Holzbrikett, wie lang dauert das? Wow. Buch, Stock. Zwei Fackeln möchte ich mir noch behalten. Also na, warte, das kochen wir gleich mit, ist auch Wurst. Ah, ich bin ein Trottel. Sehr gut. 7 Minuten. Irgendwo hammer noch Kartoffeln. Gut. Da ist auch eine drin, da ist auch eine drin. 2 Minuten bis zum Garpunkt. Das steckt ma gleich ein. Die ist gleich. Mein kleiner Vogel. Mein Bezirzter. So. Was ich jetzt mit dem ganzen Scheiß vorhab, wirst du auch gleich sehen. Oh. Na siehste, schau. Eine Kartoffel und die Pfanne. 47, 47, 47. Wasser bitte. Da. Pfannkuchen à la Lilly. Legen ma derweil hierher. Die Gipfelbrause. Na. Pack auch gleich ein. Scheißerchen, so. Nein. Ah, kannst du zerstören, den Schwachsinn. So. Hier mal raus. Ich hab grad nämlich auch zu lange auf die Lauftaste gedrückt. Da hat sich das Spiel, beziehungsweise, ja. Ihr kennt das ja, wenn man diese Einrasttaste hier drückt und et cetera. Hier waren wir auch schon drin. Haben wir den Rucksack überhaupt schon mitgenommen? Naja. Wir nehmen uns zur Vorsicht ein Steinchen mit. Bedienungsanleitung für das Grenzland. Da habe ich ja schon zwei. Naja. Ja, das können wir derweil so lassen. Das ist sehr gut. Stellen wir hierher. Na, perfekt, perfekt. 24 Minuten. In der Zwischenzeit könnt ma schnell, wo ist denn das? Ja, wenn wir das alles ein bisschen abseits der Wärme haben. Mir ist nämlich schon passiert, dass mir Essen kaputt worden ist, weil ich Trottel es mir nehmen, nimm her, lass ma das Thema. Aber wisst ihr, was ich schon lange nicht, ich weiß ja gar nicht, habe ich überhaupt schon mal einen Kaffee gefunden hier? Nö. Sicher wieder auf der anderen Karte. Naja. Haferschleim, bitteschön. Also ich glaub, an Essen hapert's uns momentan nicht. Das Einzige, was uns jetzt noch töten könnte, wäre meine Unfähigkeit. Juckt es einen ja dann doch irgendwie, dass man mal weiterkommt. Das dachte ich mir. Arschloch. Toll. Wo war dieser verblödete Turm? So. Toll. Das passiert auch nur mir. Naja. Naja, das Positive hier ist, wenn wir hier sterben, hier ist wenigstens warm. Jetzt greift er an. Sorry, war ein Fehler meinerseits. Ah, die laufen da oben im Picknickpark oder in diesem Kletterpark herum. Dort müsste irgendwo ein Rehkadaver sein. Da vorne ist ein Wolf. Hier ist es, schau. Dort ist ein Übergang, okay. Ja, ich will zu diesem Rehkadaver. So, drückt mir die Daumen, dass das funktioniert, was ich vorhab. Nö, ganz zufrieden bin ich nicht. So, wo ist dieser vertrottelte Wolf? Ist der umgefallen? Das war ja wirklich erfolgreich. Ach, bin ich gut. Haha. Na komm, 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 Baby. Komm schon, Baby, komm schon, komm schon, Baby. Danke. Meine kleine Fregatte. Platzieren, hab ich irgendwas dabei? Ja. Jetzt wird's interessant. Wo ist er denn, der Kleine? Jetzt wird's lustig. Wir haben einen neuen Gegner. Auf dich, kleine Ratte, habe ich schon gewartet. So. Egal. Wo ist er denn ungefähr? Er ist da oben. Na gut. Das wird interessant. Holz hammer genug. 3 Stunden. Okay. In den Rucksack. Gut, sollen wir mal kochen. Da, gib mal her. Kann man hier schlafen? Normal schon, oder? Aber ich glaube, wir werden uns hier derweil einrichten. 3 Prozent, wart a bissel. Hoppala. Mach noch mal 2 Liter. Die letzte Kohle. Weißt was? Sei's drum. Ah. Ja, den gehn ma in der Früh an, beziehungsweise am nächsten Tag. Okay. Ich warte jetzt hier noch dieses Eisloch ab und dann werden wir unseren Charakter hinlegen, genau. Ich mein, das dauert zwar ein bisschen, bis man, ja, wenn man so doof ist wie ich. Das dauert zwar ein bisschen, aber es ist ja keine schlechte Idee. Was brauchen wir für die alles? Warte ein bisschen. Angelmarker. Zwei Stöcke und eine Werkbank. Okay, auch gut.